Guten Morgen. Weiter geht's mit meinem neuen Account, den ich gemacht habe. Ich habe gestern mal die anderen Nationen noch freigeschaltet. Habe ich kein Video darüber gemacht, ist unnötig. Jetzt würde ich gerne das abladen. Danke. Und jetzt wollte ich eigentlich heute mal eine erste Runde als offiziell Bulldozer Anfänger spielen. 30 Schaden. Aha. Platzhalterkarte habe ich gar keine. Ein bisschen gut hätte. Eine Gratiskarte gibt es so. Das gibt es normalerweise auch. Meine Karten, die ich habe, sind jetzt alle hier. Das sind all meine Starterdecks. Spielt auch nicht so eine Rolle, was ich spiele. Wenn ich sage, habe ich welche Aufträge. Aber die. Wenn ich jetzt hier mit meinen Karten spiele, das ist das, was ich habe, was es gibt als Starterdeck. Wo sind wir da noch? Da. Und ja, dann wären die Karten noch nicht. Ich kann zum Beispiel mehr von denen drin tun, ich kann so einen drin tun. Wie wir das machen? Das machen wir doch. Da hätten wir das, glaube ich, schon gemacht, oder? Oh. Ja, dann hätten wir den draus. Manchmal jetzt hätte ich da zweimal gerade. Wo ist denn der jetzt? Okay, immer noch die raus so. Also jetzt sind wir da der Japan-Starter. Wir haben Platzhalterkarte. Das ist Standard. Okay. Dann könnten wir jetzt im Prinzip noch eine bauen, oder? Die müsste eigentlich haben, aber die kann ich natürlich nicht bauen. Also das ist eine graue Standard. Da können zum Beispiel den bauen. Den wollte ich sicher nicht, weil der ist doof. Ich muss einen bauen da. Ja, ich muss einen. Der ist lustig. Ja, gut. Ja, genau. Jetzt muss der muss rein. Dafür nehmen wir so einen raus da. Gut. Speichern. Kartenrücken, da noch kennen. Rackgegenstände auch nicht, auch nicht. Gut. Dann gehen wir nochmal bei den Aufträgen schauen. Da. Also jetzt einfach 30 Schaden HQs. Dann spielen wir da mal mit dem Japan-Starter, oder? Mal schauen, ob ich mit meiner Erfahrung mit diesem schlechten Deck irgendetwas kann ausgleichen kann. Theoretisch müsste ich jetzt irgendwie gegen einen Anfänger spielen. Ein richtiger Anfänger. Auf dem Level her auch so ist wie ich. Also ich muss sicher günstigere
Karten haben, um dann noch teurere Karten zu bekommen. Okay. Hat relativ viel günstige Karten drin. So. Etwas, was wir spielen können. Also das da hier einen Befehl gibt. Also jeder Spieler, der einen Befehl gibt. Das heisst auch ich. Ja gut, da muss ich jetzt fast den spielen. Also die drei nehmen schon mal Wort, gibt mir halt und der ist auch weg. So. Gut. Dann nehmen wir jetzt den rein, zerstören den, so. Da können wir dann direkt angreifen. Der muss in die Front. Also greifen wir hier mal an. Der muss in die Front. Jetzt hat er da noch eine Wache gepflügt. So, dann kommt das da. Der andere, der kann nicht in die Front tun, weil der überlebt es. Aber 3 oder weniger Angriff nehmen wir noch den rein. Da. Ui, okay. Dann tun wir. Was machen wir? Das. Der muss weg. Den hier nehmen wir aus dem Spiel. Da greifen wir an. Was ist das? Kann ich nicht. Erhalten wir das 2 Angriffseinstellungen. Wow. Okay. Gut. Da
Also, jetzt sind wir da plus 4. Das geht, ja. So. Sieg. Ich muss noch eine zweite Runde machen. Damit ich da die, jetzt die anderen Decks habe ich noch gar nicht angepasst. Dann machen wir noch den mit Japan. Ich spiele sonst eigentlich ja nicht mit Japan. Japan habe ich nicht so gern. Aber jetzt da für anzufangen, wenn man noch keine guten Karten hat, ist Japan auch gar nicht so schlecht. Ich muss bloß noch 10 Schaden im Hauptquartier machen. Und dann können wir mal schauen, was es für neue Aufgaben gibt für morgen. Wobei ich morgen vielleicht gar keine Zeit habe. Mal schauen. So. Ich wollte den nicht, den auch nicht, den auch nicht. Den hingegen, den behalte ich mal. Ich habe so viele günstige Einheiten in diesem Deck da, die ich hier in die Verunterung müsste ziehen, wo ich dann mit dem Panzer könnte puffen. Okay. Jetzt probieren wir den zu killen. Killt mir den nicht. Mal schauen, was er macht. Killt er mir jetzt den, was ich an seiner Stelle machen würde. Jetzt muss er eigentlich mit dem mit Front und irgendetwas spielen da. Höhle. Also bin ich da. Das ist ja noch alles einfach so Standard da. Oh, dort ist so eine Grabe drin gemacht. Gut, also. Dann nehmen wir mal den ins Spiel. Hauen den mal fort da. Gut. Soll ich da 6 Schaden machen auf den oder ich nehme dann hier diesen da hin? Nehmen wir auch ändern den. Ah, das ist jetzt aber spannend gewesen. Ja, das geht aber auch nicht. He? Hingegen zerstören kann man ja nicht. Du machst echt gegen 3 Schaden, ich mache gegen 4 Schaden.
Ich kann das dann noch pushen. Jetzt zerstören wir jetzt mal den. Und dann greifen wir mal das hier an. Und setzen wir auch noch den. Das ist ja so ziemlich die beste Karte, die er hat. Ja, ja. Müssen wir jetzt schauen, was wir machen wollen. Okay. Ja, das ist eigentlich klar, jetzt muss der fort. Der muss in Front. Muss dort angreifen. Und dann müssen wir dann setzen. So. Und dann hat sich mit dieser Kombination habe ich dann das Hauptquartier wieder im Griff. Und was machst du noch? Komm. Also so das klassische Starterdeck. Es gibt Diamanten als Belohnung, spannend. Mit Diamanten kann ich absolut gar nicht anfangen. Panzer jetzt gegeben. Und jetzt? Jetzt da die Aufträge anschauen. Also gewinne 3 Spiele im beliebigen Spielmodus. Das schaffen wir. Verwende Diamanten, um eine Karte im Shop zu kaufen. Ändere ein Emoji in der Deckanpassung. Ja, das machen wir dann. Schauen wir, ob wir da morgen dazukommen. Und sonst, ja, nächstes Mal einfach mal spielen. Gut, merci vielmals für Zuschauen.